Ja, hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge dieses Podcastes. Hallo und herzlich willkommen zur mittlerweile 49. Folge von Playmocast. Und mit mir dabei in dieser Folge ist natürlich wie immer Tobi und außerdem dabei ist Christian von dem YouTube-Kanal Christians Playmo-Ecke, den wir hier schon mehrfach erwähnt haben, der uns auch die Artikelliste für die letzte Folge zur Verfügung gestellt hat und auch dann für die kommende 50. Folge. Hallo, wie geht's? Hallo. Moin Lars. Ich wollte ganz kurz die Situation nutzen und mir den Raum nehmen, um meine Eltern einmal ganz kurz zu grüßen, weil ich das hier irgendwie in dem Podcast noch nie gemacht habe. Deswegen liebe Grüße an meine Eltern. Ich grüße Mein Sie auch. Vater hat mir nämlich, das ist lieb, mein Vater hat mir nämlich letzte Woche, als ich bei denen zu Besuch war, so 2 so riesen Eimer von Orangen mitgebracht. Und die gab es da irgendwie im Angebot. Ich glaube, Nah und Gut heißt der Supermarkt, der da in dem Ort ist. Und weil mein Vater wusste, dass ich frisch gepressten Orangensaft sehr, sehr liebe, habe ich jetzt wirklich, ich fühle mich so vital wie noch nie, ihr glaubt das gar nicht. Also, War das ein grauer Eimer? So ein mintgrüner Eimer? Ja, Mintgrün, genau. Ja, die haben wir auch gekauft. Geil. Aber Also wirklich, es besser ist, geht's nicht. die sind ja von Edeka. Nah und Gut ist ja auch Edeka. Ist ja ein So ein Edeka-Markt. Ableger, genau. Ja, bei uns Genau. war das auch, die standen im Weg und dann hat der die gerade eingeräumt hat, gesagt, du kommst nur durch, wenn du einen Eimer mitnimmst. Ich sag, nee, lass mal. Und dann hat er gesagt, kostet 5 Euro. Ich sag, ja, okay, komm, dann hast du wenigstens mal einen neuen Eimer. Ne? Aber tatsächlich, meine Frau macht sich echt jetzt jeden Tag da Saft. Also die scheint wirklich ganz gut. Ich kann das nicht mehr ab. Das ist nicht mehr so meine Welt, aber ne, soll ganz lecker sein. Das ist richtig gut, wirklich. Also da nochmal liebe Grüße, einfach nur schon mal aus dem Grund. Und dann habe ich heute was Spannendes mitgebracht für euch. Wir spielen heute eine Runde Alt gegen Jung, ein Spiel, das hier seine Premiere feiert. Und die Spielregeln sind folgende, oder zumindest der Inhalt. Und zwar haben wir wie es der Name ja schon sagt, einen Artikel aus der älteren Zeit von Playmobil und einen aus der neueren Zeit, wobei die Abstände da immer ein bisschen variieren. Also wir sind jetzt nicht so unterwegs, dass wir ein 80er oder ein 90er Produkt mit einem 2010er Produkt gegenüberstellen, sondern ihr werdet dann schon sehen, wenn wir die Artikel verwenden, dass es hier auch mal sein kann, dass die Artikel beide ein bisschen neuer sind. Was ja immer auch eine Rolle spielt, weil uns schon relativ viele Leute, also ich habe ein paar Mails dazu bekommen, vorwerfen, dass wir die 80er und 90er Sets zu sehr glorifizieren und gar nicht so richtig loben, was da so seit 99 passiert ist. Zu Recht teilweise, aber wir gucken uns das im Detail mal an. Ich hoffe, ihr seid erstmal bereit. Allzeit bereit. Christian, du auch? Jojo, ich warte nur drauf. Okay, ich habe eine Artikelliste mitgebracht, die verlinke ich natürlich wieder in der Folge. Was ich noch sagen wollte, bevor ich es vergesse, es gibt Merch von uns, also ihr habt die Möglichkeit, euch Hoodies zu bestellen oder Tassen und alle möglichen anderen Artikel, die werde ich jetzt in den nächsten Tagen mal in so einer oder auf so einer Seite zur Verfügung stellen. Dann könnt ihr euch das ein bisschen angucken und schreibt mir dann einfach eine Mail, aber alle Informationen dazu füge ich dann dieser Folgenbeschreibung bei. So, also ich mache das jetzt so, dass ich diese Liste, die wie gesagt hier verlinkt ist, einmal von oben nach unten durchgehe und frage euch abwechselnd, welchen Artikel ihr bevorzugt. Also ihr gebt mir erst eure Tendenz ab, guckt einmal ganz kurz rauf und sagt mir, ja, ich bin für den älteren oder eher für den jüngeren Artikel. Alt gegen Jung. Und dann können wir einmal ein bisschen detaillierter in die Beschreibung gehen und vielleicht ändert sich die Tendenz ja. Das ist schon eine ganz witzige Sache. Ich würde sagen, wir fangen direkt an mit 2 Produkten, die sehr, sehr viel mit Kindern zu tun haben, sehr, sehr viel mit dem Kinderspielplatz. Da haben wir einmal mitgebracht, oder ich habe hier einmal mitgebracht, die 5568, der Kinderspielplatz aus dem Jahr 2014 und dann noch mit dabei ist die 70281, der Abenteuerspielplatz aus dem Jahr 2020. Jetzt würde ich, Christian, dich einmal fragen, welchen Artikel du erstmal bevorzugen würdest. Den neueren 70281. Muss dazu Okay. sagen, dass es sehr, sehr knapp ist hier. Tobi, was sagst du? Ja, es ist bei mir auch sehr, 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 sehr schwierig tatsächlich. Ja komm, wenn du sagst den neueren, nehme ich den alten, weil es ist tatsächlich, es gibt bei beiden Pro und Contra, aber das erzähle ich gleich nochmal, aber dann nehme ich den alten. Genau. Okay, Christian, dann sag du bitte mal, warum du dich
ganz knapp für den neueren entschieden hast und ganz knapp gegen den älteren. Ja, es schwierig wäre tatsächlich, alles, was ich dazu sagen muss ich automatisch auch natürlich zu dem anderen eigentlich mitsagen. Denn, also erstmal das größte Pro-Teil, das ich sehe, der Neuere hat hier ein relativ großes Gerüst, auch mit einer Rutsche dran. Die sieht man allerdings auf dem Bild nicht so gut, die ist dahinter. Ist, glaube ich, auch wenn ich das richtig im Kopf habe, sogar identische Rutsche wie in dem anderen, nur in Blau statt in Gelb. Und der hat in dem Aufbau, also dieses Spielgebäude, das da dran ist, mit der Rutsche dran, hat er insgesamt eine sehr viel natürlichere und schönere Holzoptik, als das der Mhm. andere hat. Auch mit Querverstrebungen, die der andere beispielsweise nicht hat, mit angedeuteten Seilen, die das umwinden teilweise, mit Mhm. Querstreben, die ich sehr, sehr schön finde. Ansonsten sind viele Teile sogar identisch in beiden Teilen. Beispielsweise hat beides diese alte blaue Bank, die man zuerst, glaube ich, in Rot im Bahnhof gesehen. Nein, noch nicht am Bahnhof. Die gab es schon vorher, schon seit den 70er Jahren gibt es die. Die war auch schon im ganz alten Spielplatz drin mit diesem Karussell, das man drehen konnte und den 7 Mhm. Kinderfiguren. Aber insgesamt finde ich das vom optischen Eindruck her schön. Es hat auch einen sehr schönen Baum dabei. Bäume sind meiner Meinung nach immer ein sehr, sehr großes Plus in jedem Set, weil man die Mhm. permanent überall brauchen kann und die vergleichsweise selten dabei sind und alleine immer ziemlich teuer. Aber es gibt halt eben auch einen Haufen Kontra. Sowohl im Vergleich als einen positiven Aspekt finde ich beispielsweise, dass hier der Vater mit den Kindern auf dem Spielplatz ist. Mhm. Also ein bisschen entgegen dem üblichen Klischee, wo es jetzt sogar. Ich erinnere mich noch an so einen Zeitungsartikel vor 2, 3 Jahren. Vormittags war kein Mann auf dem Spielplatz, so ungefähr über genau dieses Phänomen, was ich übrigens schon exakt umgekehrt erlebt habe, selbst als Vater. Mhm. Übrigens direkt im Playmobil Fun Park gab es mal eine herrliche Situation, da gibt es so einen Wickelbereich und da habe ich tatsächlich die Situation schon erlebt, dass ausschließlich Väter mit ihren Babys da waren und gewickelt haben. Fand ich wundervoll. Mhm. Aber erstmal ab davon, dass man da auch einfach sich ändernde Familienbilder und solchen Dingen in den Produkten sieht, was ja auch sein soll. Es sind weniger Figuren dabei bei dem neuen leider als bei dem alten und das ist schon ein ziemlicher Minuspunkt. Mhm. Aber da muss man halt auch sehen, das eine Set ist von 2014, das andere ist von 2020. Das heißt, wir sind hier quasi genau on the edge, Brandstätters Tod, wo dann ja quasi in vielerlei Hinsicht, 2014, wo dann in vielerlei Hinsicht dann Dinge spartanischer wurden. Aber Mhm. andererseits ist das Design des neuen Sets hier tatsächlich offensichtlich sehr liebevoll und sehr detailliert. Also alleine diese Holzhütte, die da oben drauf steht auf dem Gerüst, die ist wirklich toll und die entspricht halt eben auch sehr der Optik, die in dieser Zeit neu gebaute Kinderspielplätze oft hatten. Ja, auf jeden Fall. Ja, also das muss man halt eben aussehen, wieder, man muss beide halt auch in ihrer Zeit sehen, wortwörtlich damit, was damals die Trends auf den Spielplätzen waren. Denn gerade in der Hinsicht ist Playmobil immer unglaublich eng am Puls der Zeit. Mhm. Tobi, ich bin gespannt auf deine Einschätzung. Ja, ich teile das ein bisschen, was Christian sagt. Was ich allerdings ein bisschen, also warum der Neuere bei mir so ein bisschen raus ist, liegt eigentlich und allein so ein bisschen an der Konstruktion, weil ich frage mich, ob das wirklich so halten würde. Sind ein bisschen Weil das dünn, die sind ja, ganzen Stäbe, ne? ja, es ist an sich, vor allen Dingen ist es auch so ein, es ist ja praktisch schon so eine Astgabelung im Prinzip nur. Ja, der ist ja dann nachher, die Hütte steht ja auf einem Stamm, aber diese Mhm. Brücke ist ja nur von einer Seite aus. Ne, wisst ihr, was ich meine? Mhm. Mhm. So, also so vom Prinzip her, wahrscheinlich würde das, ich sag mal, keiner so abnehmen, so wie es ist. Im Privaten kannst du es vielleicht so bauen, aber ich glaube nicht, dass du das abgenommen bekommst. Und Das habe ich deshalb, gar nicht gesehen. Ich habe mir jetzt gerade mal richtig rangezoomt, du hast recht. Da ist ja tatsächlich so, dass bei der Brücke die Querverstrebung da drunter, die schließt ja überhaupt nicht an in das Haus. genau, das ist Mhm. einfach, Stimmt. also Was wenn zur du dir das Hölle? anguckst, ist das halt praktisch einfach nur ein Ast und da sind dann andere Äste dran gebunden, Aber wie bei so was? einem Floß irgendwie. Also ich glaube nicht, dass das irgendwo durch irgendeine eine Abnahme kommen würde. Von daher, Moment, ja, Moment, ich probiere gerade mal zu gucken, wie das in der Logik des Bildes selber überhaupt funktioniert. Und meine Antwort ist gar nicht. von daher finde, Du hast da einen riesen Hebel konstruiert. Also, genau, richtig. Also es ist was zur eigentlich, Hölle? ist das Ding nicht mal umsetzbar. Von daher, das andere ist halt so, wie ich auch hier unseren Spielplatz kenne, wo mein Sohn hingeht, ist fast identisch. Und der Villa Kunterbund Zaun gefällt mir sehr gut. Das ist ja, glaube ich,
Zum Teil so ein bisschen wie der damals vom Bauernhof in Grau-Weiß damals. Du hast ein bisschen mehr Ausstattung dran. Du hast den Baum, der dort noch ein bisschen größer ist, mit Blumen unten dran. Und du hast auch sogar noch einen diesen, zweiten Strauch noch genau, dabei, du ne? hast Also es ist sogar den mehr Busch noch Pflanzen dabei. Genau, du hast mehr Pflanzen dabei. Du hast, ja, wie du schon sagtest, ein paar mehr Figuren. Also alles in allem, finde ich, ist es ein bisschen, ja, mir gefällt es ein bisschen besser. Ja, Das andere ist beispielsweise, optisch spannend, aber halt wie gesagt, es gibt ja auch so für Smartphone oder fürs iPad da so Aufbauspiele, wo du so Brücken konstruieren musst. Und dann kannst du nachher so einen Belastungstest machen. Und wenn du die doof gebaut hast, dann bricht der ganze Scheiß zusammen. Und ich glaube, das wär ganz witzig, das mal da reinzusetzen. Mal sehen, ob das dann. wie das funktioniert, ja. Ja, Mach mal, also das würde mich jetzt nämlich tatsächlich auch mal interessieren. Ja, ich bin da gar nicht drauf gekommen, dass das Ding in der Luft stehen könnte an der Stelle, aber das ist ja ja. zur Hölle. Also Es was? ist praktisch nur hinten mit dem Klettergerüst verbunden irgendwie. Also sehr stabil ist das nicht. Ja. Und was man vielleicht noch dazu sagen sollte, bei dem Älteren ist unter anderem auch noch eine schwangere Frau dabei, was ich immer besonders schön finde, weil die ist 2014, glaube ich, so. Wann ist die das erste Mal, hatte man das erste Mal dieses Päckchen diese Packung mit der schwangeren Frau, mit dem Baby, der hat hier genau den gleichen Kinderwagen, der in dem neueren Set mit drin ist und noch so einen kleinen Jungen dabei. Ich meine nämlich, das wäre 2012, 13 rum gewesen. 2014 war ja das 40-Jährige. Und da gab es die gerade relativ neu, diese Figur. Und das ist bis heute eine meiner Lieblingsfiguren. Und diese Special Plus Packung, in der die das erste Mal drin war, ist auch bis heute eine meiner Lieblingspackungen. Unter Mhm. anderem deswegen, weil bei unserem ersten Besuch im Playmobil Fun Park wir hinterher dadurch mit meiner damals dann etwa 2,5-jährigen Tochter durch den Fun Store durchgerollt sind und die sich mit einer Zielstrebigkeit genau diese Packung rausgegriffen hat und die auch nicht mehr losgelassen Mhm. hat. Das war absolut niedlich und wir fragten uns schon, ob sie uns damit irgendwas signalisieren wollte, aber gut. Ja, so oder so, es ist jedenfalls eine Figur, die inzwischen ja in diesen ganzen City-Life-Sachen relativ etabliert ist. Hm. Also hätte ich es tatsächlich auch im Neueren schön gefunden, wenn man halt eine männliche und eine weibliche Figur dabei gehabt hätte. Aber man hat ja da nur eine Erwachsenenfigur und die Zahl der Figuren ist schon ein ziemliches wichtiges Thema und die Zahl der Tiere halt auch. Denn in der alten hast du halt eben 2 Eichhörnchen dabei, die durch den Baum klettern. In dem neuen ist da nur so ein Schmetterling draufgesteckt. Das finde ich auch ein bisschen Hm. schade. Also, aber wie gesagt, dafür gefällt mir die Optik des Neueren halt insgesamt besser, wenn diese Verstrebungen nicht in der Luft hängen würden. Was zur Hölle? Ich meine, wenn du das aus Stahl machst, wird es wahrscheinlich funktionieren. Aber selbst dann brauchst du gehörig Fundament, weil das Ganze ist ja wirklich, Hm. das ist ein Hebel, der im Prinzip wie nennt sich das doch gleich, die Leiter runterdrücken würde, beziehungsweise da einfach die aus der Erde heben würde. Mhm. Also, wie ist das ist ja völlig absurd. Also in dem Zusammenhang werde ich dann meine Tendenz, glaube ich, auch mal auf das alte Set ändern. Okay, wunderbar. Dann haben wir jetzt zweimal das alte Set Mhm. als Sieger dieser ersten Gegenüberstellung. Und ich finde auch bei dem alten Set muss man echt sagen, so sahen Klettergerüste ja früher einfach aus. Ne? Also das ist schon so, wie du sagst. Playmobil ist da sehr detailgetreu und auch sehr dann dabei irgendwie auch bedacht, so den Alltag der aktuellen Zeit irgendwie wieder zu spiegeln. Das machen die wunderbar in beiden Beispielen, deswegen gefällt mir das hier auch sehr, sehr gut. Also ich finde beide Sets sehr, sehr gut und hätte da auch Probleme, mich zu entscheiden am Ende. Gut, Probleme bei der Statik sind dann noch ein anderes Thema. Ja, also in Dann, dem Zusammenhang stört das einfach hier die Suspension of Disbelief doch gewaltig. wir gucken mal, wie das bei den zweiten Sets ist, bei der zweiten Gegenüberstellung, die ich hier mitgebracht habe. Da haben wir nämlich einmal die 4418, die Müllabfuhr aus dem Jahr 2006 und dann habe ich noch mitgebracht aus dem Jahr 2019 die 70200, das Müllfahrzeug hier. Und ja, ich bin mal gespannt, wie ihr euch hier entscheiden werdet. Tobi, ich frage dich zuerst, welche Tendenz hast du? 70-200. Okay. Christian, wie sieht es bei dir aus? Ich bin auch für die 70200. Dann erzählt mal, warum das das bessere Set in euren Augen ist. Ähm,
ist eigentlich relativ einfach, bei mir zu sagen, er hat Licht, das blinkt vorne, hat der alte nicht. Die Müllmänner gefallen mir ein bisschen besser, sehen ein bisschen aktueller aus. Das sind halt die alten klassischen, noch die Wild-West-Kappen da und so, ne? Das ist die Soldaten in hellblau damals. Und du hast, zumindest auf dem Bild, ich weiß nicht, ob das auf dem Bild halt einfach fehlt, aber du hast Müll dabei bei dem neuen. Ich weiß nicht, ob das nur auf dem Bild jetzt gerade fehlt. Das kann ich jetzt gar nicht sagen, aber anhand dieses Bildes, der LKW ist ja im Prinzip derselbe. Ja. Ist nur eine andere Farbe. Und dann hat der neue, aber genau, er hat Licht, er blinkt. Mir gefällt das so rum auch etwas besser. Also wenn ich schon 2 Farben nehme, dann gefällt es mir so rum besser. Auch das Zeichen drauf ist ein bisschen größer und ja. Von daher, optisch gesehen, gefällt es mir einfach ein bisschen besser. Auch die weißen Felgen sind bei Müllwagen vielleicht nicht ganz so, sind glaube ich weiße Felgen bei dem alten. Also ja, alles in allem bin ich beim neuen. Okay. Generell finde ich fast alle Sets, die mit der Müllentsorgung zu tun haben, in letzter Zeit ziemlich gut, weil die fast alles als Kleinteile Müll dabei haben, den du den du ja nicht als Müll benutzen musst. Also ich meine, die Sets sind aus ihrer Zeit jeweils passend sowieso identisch. Die haben jeweils 3 Mülltonnen dabei, 2 Müllmänner, denselben Laster. Er blinkt, ist schon mal der erste Punkt, der den neueren sowieso außer Konkurrenz stellt, was das angeht. Aber wir haben hier mehrere Flaschen, und zwar unterschiedliche bunte Flaschen bei, Fischgräten und mehrere Dosen, die, wie gesagt, alle nicht notwendig Müll sind. Das kann genauso gut der Inhalt von einem Kühlschrank sein. Die Fischgräten können genauso gut in irgendein Naturdiorama eingebaut werden. Schätzigerweise hat mein Sohn den. Und die Fischgräten liegen regelmäßig als Überreste der letzten Mahlzeit im Nest vom Spinosaurus rum. Ähm, die Flaschen sind teilweise identisch mit denen, die beispielsweise auch beim Saloon dabei sind. Oder auch in diversen anderen Sets dabei. Das heißt also, das sind einfach Kleinteile, die du quasi universell nutzen kannst, und das ist immer gut. Das sogar noch als Bonus Ja. dabei. Tatsächlich gibt es viele so Special Plus Sets in dem Bereich, die sich meiner Meinung nach teilweise schon allein deswegen lohnen, weil halt eben so viele Kleinteile dabei sind. Beispielsweise diese Umweltschützerin, die am Strand sammelt, wo dann noch kleine Muscheln dabei sind und so. Das sind teilweise die Figuren gar nicht so spannend wie der ganze Kleinkram, den du mitkriegst. Und dass das die noch oben drauf kommt, ist ein Riesenplus. Gibt ja auch die große Serie, ich weiß gar nicht, wann die rauskam, im letzten Jahr oder erst in diesem Jahr. Ich glaube, im letzten Jahr kamen die raus. Helden der Straße, da gibt es ja verschiedenste Fahrzeuge, verschiedenste Artikel zu diesem Thema Müllentsorgung. Da wird das ja irgendwie auch nochmal in dieser Form dann so ein bisschen gewürdigt. Also gefällt mir sehr, sehr gut. Und da ist auf jeden Fall seitens Playmobil einiges passiert. Also gefällt mir auch dann gut. Ich finde auch das alte Set hier gut. Also da haben die schon Ja. gut gemacht, aber natürlich spricht hier viel für das Neuere. Und wir gehen nochmal direkt, jetzt haben wir ja relativ viele Fahrzeuge mitgebracht, Christian. Ich weiß, du bist jetzt nicht unbedingt so fahrzeugaffin, aber das ließ sich wirklich bei einigen Sets hier gar nicht so vermeiden in der City-Life-Welt. Also damit müssen wir jetzt einfach leben, tut mir leid. Macht nichts, jeder muss mal aus seiner Komfortzone raus, aber normalerweise alles, was jenseits vom Pferdewagen ist, bin ich draußen. Okay, genau, deswegen. Die nächsten beiden Sets, die wir hier dabei haben, sind einmal die 3983. Das ist die Motorradstreife mit der Information D für Deutschland, weil es sie auch in anderen Farben gibt. Die ist aus dem Jahr 1998. Und dann haben wir noch mitgebracht die 6876, die Motorradstreife mit, Achtung, LED-Blinklicht aus dem Jahr 2016. Christian, hast du einen Favoriten? Ja, klar, ist der neue. Okay. Tobi? Ich bin jetzt gespannt, Tobi. Ich muss ganz kurz ins Wort fallen. Ich bin gespannt, ob unsere besondere Beziehung jetzt bröckelt. Also ob du mich enttäuscht oder ob wir da eine Meinung haben. Aber leg mal los. Also du hast ja meinen Liebling sowieso schon mal nicht dabei. Da haben wir ja schon drüber gesprochen. Der kommt aber noch, genau. Aber ich gehe mit dem Alten mit. Yes, so sieht's aus. Unabhängig davon, dass wir, also dass das andere, da über das, was dann noch irgendwann nochmal kommt, alles schlagen würde. Aber ja, aber Christian darf zuerst sich äußern. Genau. Also erstmal ganz grundsätzlich haben wir schon die Sache, das eine blinkt, das andere nicht.
Das ist sicherlich auch der Tatsache geschuldet, dass das ein Trend generell ist, hin zu etwas Hm. blinkenderem Spielzeug. Denn zwischen den beiden liegen ja fast 20 Jahre, das muss man sagen. Ne? Also es ist wirklich sehr, sehr viel. In der Zeit hat sich viel am Spielzeugmarkt geändert. Es hat sich auch bei der Polizei viel geändert, wie die Einführung der europäischen Polizeifarbe Blau in den meisten EU-Ländern. Hm. Denn ich meine, das ist ja den grünen Polizisten, das ein heutiges Kind weiß nicht, dass Polizisten mal grün waren, ja. Hm. Muss es ja auch nicht, erstmal so. Ansonsten, ich finde es einerseits gut, dass der Neue eine Pistole dabei hat, eine von diesen Hat der modernen alte auch. Pistolen. Hat der Hat alte der auch, sieht alte man auch. nur nicht, weil, also der ist hier, ja, hier an so einer Noppe an der Seite befestigt, hatte der alte das auch? Ja. Der alte, genau, die hatten die auch schon, genau. Hm. Diese dämlichen Ich Noppen? hätte jetzt aber nicht sagen können, ob der da hier dabei ist, weil es die Figuren auch ohne gab. Nee, hat er Ne? dabei. Ich habe mir das gerade auf der Seite nochmal angeguckt, also ist dabei. Ja, Die okay, sehr Knarre ist schön. mit am Start. Ja. Ja, okay, gut, dann ist das jetzt ja auch kein besonderer Vor- oder Nachteil. Ich persönlich hasse diese Noppen. Einfach deswegen, weil du dann die Ah, Arme okay. nicht mehr vernünftig rumdrehen kannst und die ständig im Weg sind und du auch nichts anderes irgendwie umlegen kannst. Da hätte ich jetzt so ein altes Holster schöner gefunden, was aber wieder zum Polizisten so nicht passt. Also insofern, aber auch das Holster könnte man ja auch irgendwie eine vernünftige Farbe machen. Hm. Und so bleibt am Endeffekt einfach das Design des Motorrads gefällt mir ein bisschen besser Hm. und es blinkt halt. Ja. Tobi. Ja, also Blinken, klar, ist ein kleiner Vorteil. Mir gefällt das Design von dem neuen Motorrad tatsächlich aber weniger. Im Prinzip ist es ja derselbe Grundaufbau. Ne? Es ist ja ohne die Front vorne drauf, die ist ja vorne drauf geschoben, ist es ja dasselbe Motorrad. Von hinten ist es identisch. Es ist halt wirklich nur dieses Vorderteil, was draufgeschoben ist. Ansonsten sprechen wir über das gleiche Motorrad. Aber ich finde, das, was da vorne drauf ist, das erinnert mich mehr an so einen Roller. Irgendwie, Mhm. das nimmt so ein bisschen, also verstehst du, das ist nicht so sportlich. Wirkt so, ja. Und das alte, das hat halt auch wirkt auch nicht sportlich, aber das sieht für mich irgendwie wie so ein klassisches Polizeimotorrad aus, so wie ich es eigentlich kenne. Ich sehe ganz selten noch Polizeimotorräder und das mag vielleicht auch noch so ein bisschen mit der Verbundenheit zum Großstadtrevier früher sein. Ähm, Da war halt auch bis er dann wirklich auch in Natura gestorben ist, danach gab es keinen Motorradpolizisten mehr, aber ja, nee, ich weiß nicht, für mich ist auch Polizei, ich mag die Polizei tatsächlich in grün, also in grün-weiß. Grün-weiß ist sowieso das Beste, was es gibt. Ähm, Davon mal ganz ab. Ich mag tatsächlich, ich persönlich mag den alten Polizeilook lieber. Ich mag Mhm. diese braunen Hosen, diese sandfarbenen Hemden, diese alten Lederjacken. Ich finde Ah, okay. dieser Polizist von früher, ich mag ihn lieber. Ich weiß nicht, ich finde ihn, du hast ihn Mhm. halt auch direkt als Polizisten erkannt. Heute kann das auch irgendwie so ein Sicherheitsbeamter irgendwo sein. Teilweise siehst du es nicht mehr so und ja, ich mag die alte Uniform lieber und deshalb bin ich auch bei Grün-Weiß. Mein Vater war ja früher Polizist und da war ich relativ häufig dann auch bei denen auf dem Revier und also ich fand das alles cool, aber die Uniform damals, also die fand ich richtig, richtig schrecklich und dann dachte ich immer so, die USA, ne, die haben so coole Farben, also die sind ja natürlich von Staat zu Staat dann nochmal unterschiedlich teilweise auch, aber oh, also das Grün, also dieser, weiß ich nicht, diese braunen Hosen und Ah, dieser mega. komisch gelbe, Das ist so richtig schön. Das ist halt durch das Großstadtrevier total geprägt irgendwie. Ja, Ich das habe ist genau das, früher, was mich davon abschreckt, weil das für mich früher, einfach, genau. für mich ist dieser Look einfach Boomer-Vorabend Pseudokrimi-Serie, bei der ich 2 Minuten brauche, um den Mörder zu identifizieren. Weil es nämlich immer der genau exakt gleiche Aufbau kurzer ist. Spoiler, beim Großstadtrevier gibt es keine Mörder. Ja, von mir aus, dann nimm halt eben Soko 587, 29, Rostock, Wismar, Eisenhüttenstadt, Regensburg, sonst Ja, was. Also, ich kann Karl-Marx-Stadt. die, ehrlich gesagt, ich habe ja relativ lange an der Dialyse gelegen und da liegt man ja normalerweise 3-mal die Woche so 5 bis 6 Stunden. Und normalerweise sind die anderen Leute, da liegen halt Rentner, die gucken den ganzen Tag dieses Zeug.
Und spätestens nach der 6. oder 7. davon siehst du keine relevanten Unterschiede mehr. Ja, Ja, das ist vielleicht für dich so. Ich sehe das etwas anders und ich glaube, eine Serie, die 40 Jahre überlebt und immer wieder kommt, die sich auch immer wieder modernisiert hat, das ist keine Boomer-Serie, sondern die lebt heute noch. Und ich glaube, heute ist keiner mehr da, der früher da war. Das heißt, du hast dich immer wieder erneuert. Und spätestens mit dem Tod von Jan Fedder ist der Letzte, der weg ist von früher. Und du bist heute nicht mehr da, dass du sagst, heute sind die auch in Blau da. Also das kannst du ja nicht sagen, dass das dann, ich finde sowieso diese Boomer-Scheiße, Entschuldigung, dass ich das so sage, ich finde das so ätzend. Es gibt kein Thema, was sich mehr aufregt, als wenn man Leute immer als Boomer, ich weiß gar nicht, wo der Scheiß herkommt, dass man da mittlerweile immer in Generationen denkt. Da fehlt mir auch der Respekt dazu, wenn man immer von Boomern spricht. Es ist abwertend gemeint und da habe ich echt persönlich gerade ein Problem mit diesem Begriff. Mich nervt das total in Social Media, wenn die Leute immer schreiben, oh, da ist wieder so ein Boomer gekommen, der macht wieder den Scheiß. Ich finde das total ätzend. Boomer bedeutet schon lange nicht mehr eine Generation, sondern beschreibt eigentlich ein Mindset. Aber kommt vielleicht vom Ursprung her, Ja. von der Generation, aber ist ja dann abgeleitet und darauf irgendwie aufgebaut, weil man sich dann bestimmte Eigenschaften dieser Leute aus dieser Generation angeguckt hat und ja, diese Eigenschaften dann stellvertretend für gewisse Verhaltenszüge waren. Ne? Genau. Naja, aber du scherst damit trotzdem viele über einen Kamm und ich finde das einfach nicht in Ordnung, dass diese Generation im Prinzip so durch den Kakao gezogen wird. Weil wir werden es merken. Ich habe gestern Abend gerade noch mit einem Freund drüber gesprochen. Wir werden es merken, wenn diese Generation weg ist. Und dann werden die Leute weinen, dass diese Generation nicht mehr da ist. Scheiß doch drauf, was die dann im Privaten machen und was die manchmal für Meinungen haben. Die Leute sind wichtig für uns bisher gewesen. Und die Leute werden uns fehlen. Ganz viele Leute davon werden uns fehlen. Ist so. Und wer jetzt sagt, das stimmt nicht, also was du hier teilweise erlebst und ich habe ein bisschen Angst davor, dass was passiert, wenn viele von denen, die jetzt noch da zu den Boomern gehören, wenn die nicht mehr da sind. Das entspricht überhaupt nicht meiner Arbeitserfahrung. Das exakte Gegenteil ist der Fall. Aber du bist auch nicht in der freien Wirtschaft. Ja, ich erlebe schon so lange, wie haufenweise Erneuerungen und Möglichkeiten überwiegend von Menschen aus dieser Generation verhindert werden. Ich Und wie glaube, viel plötzlich lass möglich uns sind, wenn die in das Rente weglassen. sind. Ich glaube, ist da kommen ganz wir gewaltig. nicht auf den grünen Zweig gerade. Wollen wir einmal ganz kurz in der Artikelliste weitermachen, bevor das hier noch... Ja, besser ist das. Okay, also wir haben noch ein paar Einschätzungen abzugeben, in diesem besonderen Fall ihr beide, weil ich hier die Sache nur moderiere. Ich habe euch hier noch mitgebracht insgesamt sind es 4 weitere Gegenüberstellungen und jetzt kommen 2 Produkte, die mir eigentlich sehr gefallen. Ich bin mal gespannt, was ihr davon haltet. Das ist die 3992 aus dem Jahr 1997, der Bike Shop, und die 9108, der Bike Shop Playbox aus dem Jahr 2017. Wir haben ja also sogar eine Playbox dabei, wollten die auch einmal vorstellen. Tobi, ich würde dich fragen, welcher der beiden Artikel dir tendenziell besser gefällt? Ich bin beim Alten. Christian, bist du auch beim Alten oder würdest du sagen, das wunderschöne Falken-Motorrad des neuen Sets reißt dir nochmal richtig viel raus? Nein, ich bin tatsächlich auch beim Alten, jetzt erstmal. Aber ich möchte anmerken, dass das untere eigentlich für mich gar nicht wie ein Shop aussieht, sondern wie die Piratgarage von einem Rocker, der da an seinem Motorrad rumfummelt. Während das alte, das ist eine Werkstatt, das ist vollkommen klar. Inklusive des Computers, Aufnahmen und sonst was alles und Verwaltung und Papierkram und so weiter. Und das hast du in dem unteren als Element ja gar nicht drin, sondern da hast du hinten hier die Garagentür, die quasi schon den entsprechenden Aufdruck hat, quasi als Hintergrund. Und die Wände, an denen dann der ganze Kram, den man halt eben so braucht, um an seinem Gerät rumzufuhrwerkeln drin ist. Das sind eigentlich unterschiedliche Szenen, ja, also eigentlich unterschiedliche Aspekte. Er ist aber als Bike Shop verkauft worden. Ja, insofern, Offizieller Titel. Genau. ich halte da die Aber ist auch Benennung komisch, habe einfach ich für auch falsch. gewundert. Genau, ich finde den Titel auch ein bisschen irreführend. Ne? Ansonsten der alte Bike Shop, haufenweise Kleinkram dabei, wie man sieht, vor allen Dingen Werkzeuge. Werkzeuge sind immer gut, weil auch die wieder total universal einsetzbar.
Man hat ja sogar mehrere Fahrzeuge dabei, 2 Mechaniker, die an den Dingern vorwerken und einen Meister wahrscheinlich dann dabei, der gerade dabei ist, irgendwas in seine Listen einzutippen. Ich muss mal kurz noch ein bisschen näher ranzoomen, weil ich gerade mal gucken möchte. Nee, ist der Meister so eine dicke Figur oder so eine normale? Das ist eine dicke Boah, ich Figur, würde oder? sagen, ich glaube ich ja, genau, würde ich auch sagen. Es ist ja auch alles sehr Klischee, aber auch dieses Klischee kommt ja irgendwo her. Ich überlege gerade, ob ich irgendeine Werkstatt kenne, wo diese Verteilung nicht so wäre und ich komme gerade auf keine. Und ansonsten, wobei das natürlich auch wieder ein random Sample ist, ne? Ansonsten sieht man natürlich viele Teile, die identisch sind, wie beispielsweise die Motorradhelme und so weiter. Aber auch da hat das alte Set halt einfach mehr. Mhm. Eine Schwierigkeit ergibt sich halt dadurch, dass das neue Set halt nicht nur einen anderen Schwerpunkt hat, sondern dass es halt eben auch so ein Mitnehmen-Zusammenklapp-Set ist. Mhm. Da geht natürlich sehr viel Plastik drauf, die im alten Shop halt eben in den dann im mehr bespielbaren Kleinteilen liegen. Mhm. Also insofern ist der Vergleich echt schwierig, weil es eigentlich unterschiedliche Dinge sind, die man hier sieht. Ja, ein paar Vergleiche hinken ja auch. Also man kann Ja. die ja nicht eins zu eins vergleichen, also gemessen auch an den Figuren, die dabei sind. Ne? Also da gibt's ja dann nicht so viele, das wollte ich generell noch sagen, bei allen Gegenüberstellungen, die wir haben, darf man dann wirklich nicht vielleicht so genau auf die Anzahl der Personen achten, genau auf die Dinge, die dabei sind. Natürlich ist das irgendwie auch ein Faktor und spielt dann bei der Bewertung eine Rolle. Aber mir ging es in erster Linie so ein bisschen ums Design, um die Machart, um die Funktionalität vielleicht auch. Und deswegen, ja, also viele Punkte, die du genannt hast, die sehe ich ähnlich. Ich bin mal gespannt, was Tobi hierzu sagt. Tobi, ich hatte dich, glaube ich, auch zuerst fragen müssen, ne? Wie deine Einschätzung ist. Das ist richtig, aber da hatte ich noch ein bisschen mehr Zeit zum Überlegen. Ja, ich finde, dass das erste Set ist einfach ein bisschen, du hast einfach einen größeren Spielanteil da irgendwo. Wenn ich als Kind die Wahl hätte, wir müssen das ja auch aus der Sicht irgendwo sehen, was ist fürs Kind spannender. Du kannst da einfach ein bisschen mehr Story reinpacken. Du hast 2 Motorräder und so weiter. Also, ja, es ist, ich finde es optisch ein bisschen schöner. Mhm. Es ist ein bisschen bunter in Anführungszeichen. Klar, das andere, das leidet so ein bisschen unter dieser Mitnehmen-Geschichte. Das gab es ja noch in vielen anderen. So, Mhm. ich weiß, so ein Ritter-Set hatte ich jetzt letztens noch da für meinen Sohn geholt. Die sind ganz nett, aber letzten Endes ist es dann halt, ja, ich mag die klassischen Sets dann etwas lieber, wo du dann, ja, ein bisschen mehr drumherum hast. Mhm. Ja, ja. Also es ist, ja, wie schon gesagt, es ist schwer zu vergleichen, weil es halt ein bisschen andere Schwerpunkte setzt und ja, hat beides eine Hebebühne, beziehungsweise so ähnlich. Bei dem einen ist es ja eine richtige Hebebühne, ne? Mhm. Das andere ist ja jetzt eher dann so ein größerer Wagenheber irgendwie gefühlt. Ja, es Genau. ist halt eher so ein bisschen so Hinterhofwerkstatt da wirklich, vielleicht müsstest du da im Schrank hinten nochmal irgendwie eine Knarre versteckt haben und eine Packung Kokain oder so. Ähm, Schönes so um Spielstand. das Klischee endgültig zu bedienen, ne? Ja. Aber ja, nee, ich bin beim ersten. Da finde ich einfach Ja. schöner. Wirkt für mich sympathischer, sagen wir es mal so. Ja. Mhm. Ich sollte vielleicht auch einfach erwähnen, das Design der Figuren ist auch einfach so unterschiedlich. Ja, Bei dem alten Set hast Ja. du halt wirklich die Mechaniker, die halt eben ihren Blaumann anhaben und die halt eben quasi Firmenklamotten anhaben. Unten hast du den Klischee-Rocker. Ja, Ja. deswegen wirkt das auch gar nicht so sehr nach Werkstatt einfach. Also oder wenn halt eben Mhm. genau nach Hinterhof, Schrauberbude, wo du Genau. vielleicht die ein, zwei Modifikationen in das Ding kriegst, die dir die andere Werkstatt oben nicht machen würde. Mhm. Und ich habe ja versucht, hier das Set mit reinzubringen, um euch dann wirklich zu zeigen, dass dieses Falken-Motorrad das schönste Motorrad ist, das Playmobil auf den Markt gebracht hat. Aber ich glaube, für diese Unterhaltung seid ihr noch nicht bereit. Ey, abgesehen davon, ich glaube, Spaß. es ist hier für die Bewertung des Sets auch relativ irrelevant. Denn, Das stimmt. denn es hat keinen Einfluss auf den Spielwert. Ich würde tatsächlich Mhm. auch sagen, das untere hat sogar anders als das obere sogar noch einen gewissen Wert als Display oder als Dekorationselement, wenn man Ja. das möchte. Weil es halt eben das Design der Figur halt eben auch da sehr stark reinspielt. Da spielt auch das Design des Motorrads dann natürlich rein. Mhm. Aber doch vom Spielwert her und allem drum und dran ist das Alter ist da viel, viel besser. Mhm. Aber es ist halt eben auch eine schwierige Okay. Konkurrenz, weil es eigentlich unterschiedliche Dinge adressiert.
Und immer wieder schön zu sehen. Ich meine, zwischen diesen beiden Sets stehen 20 Jahre, aber ein großer Teil der Teile ist nach wie vor identisch und das ist auch richtig und gut so. Ja, auf jeden Fall. Wir haben dann noch eine Auswahl von Cafés und Hui. zwar habe ich, habe ich mitgebracht die 3989 aus dem Jahr 1997. Das ist nämlich das City Café und dann haben wir wieder eine Playbox dabei, wieder aus dem Jahr 2017 mit der Produktnummer 9109 und wir merken hier schon 9108, der Bike Shop 9109, also Sets, die direkt aufeinanderfolgende Artikelnummern haben. Auch interessant, da waren Playboxen, glaube ich, der Renner, dachte Playmobil auf jeden Fall. Genau, wir gucken mal, welche Tendenz ihr so habt. Christian, wie würdest du 9105 habe ich übrigens und das ist ein sehr schönes Feenboot. Auch in Ah, so einer Geschichte. Aber hui, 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 hui. Schwierig, tatsächlich. Wieder aus ganz ähnlichen Gründen. Beide Sets toll, meiner Meinung nach. Sehr schöner Blick fürs Detail bei beiden. Aber am Ende ist der Spielwert bei der alten Packung höher. mhm. Unter anderem, weil da halt doppelt so viele Figuren bei sind. Und mehr Geschirr Mhm. einfach und alles. Und ein Tisch. Ein richtiger. Tobi, wie ist bei dir? Ich nehme die 9109. Mhm. Ähm, Ist in dem Moment gar nicht so auf der Spielwert, das ist das eine, ja, aber mir gefällt einfach die Umsetzung viel besser bei der 9109. Hm. Ähm, Du hast einfach da eine wunderschöne Szenerie durch diese Box, anders noch als eben bei dem Rocker-Shop, finde ich, fängst du da wirklich so ein kleines Eckcafé perfekt ein. Die Frage ist, warum die Markise nach innen geht. Das ist dann halt so ein Ding, ähm, was man noch klären müsste. Die müsste natürlich nach außen, aber ansonsten finde ich das relativ charmant. Da ist ja, ein kleiner Tisch dann mit Hocker, aber ich finde, also das hat ein gemütliches Ambiente, während Mhm. ich bei dem Set da drüber hast du halt wirklich so diese echt starken 90er Elemente und Mhm. mit dem Lila und dem Rot und Gelb, das beißt sich alles irgendwie und dann auch diese bunte Werbung auch auf dem Schirm. Das ist witzigerweise fast das gleiche Design wie bei dem Motorrad in dem alten Bike Shop. Ja. Ähm, Das ist mir einfach zu bunt, Mhm. zu nervös irgendwie, weiß ich nicht. Also ich finde das andere, klar, es ist natürlich auch moderner in dem Sinne, aber ich Mhm. finde, dass da hast du wirklich ja, eine gewisse Wohlfühlatmosphäre. Also da könnte ich mir auch vorstellen, meinen Kaffee zu trinken. Also Mhm. das neuere Set ist auch insgesamt heller vom Design her und dann wirkt Genau, dadurch ja. natürlich freundlicher. Und Ja, man muss wirklich sagen, die Innenwände von dem neuen Set, da ist das Design sowas von on point, wie es nur sein kann. Mhm. Alleine diese Natursteinmauer im Hintergrund mit unterschiedlich großen Steinchen und sowas allem auf der einen Seite und dann so dieser Blick raus auf die Straße, es ist wirklich schön. Ja, also es sind auch Mhm. sehr schöne Einzelteile bei beiden dabei. Das neue Set hat, wenn ich das richtig sehe, sogar einige Tassen und so eine Karaffe aus der Rosa-Welt genommen. Mhm. Und hat natürlich mit den Cupcakes und den Bagels hier und sowas alles, fängt das natürlich also quasi den US-Einfluss, den wir in der Hinsicht haben, obwohl das ist irgendwie so alles Ja. Mögliche zusammen, wesentlich besser ein. Das wäre in einem 90er-Set tatsächlich noch deplatziert gewesen. Ja, Ne? finde ich auch, genau. Ich wollte auch sagen, also Wobei ich das bin da hier eigentlich nur 90er-Set zum. übrigens auch eine Henkeltasse aus der Rosa-Reihe hat und interessanterweise, sehe ich das richtig, sind das Kelche aus der Piraten? Ja, sind das Piratenkelche da drin? Wo meinst du denn? Nee. In diesem Regal, oben rechts. Sieht ein bisschen so aus, ne? Das könnten Piraten. Darunter ist nämlich unter anderem hier diese Zuckerdose aus der Rosa-Welt, wo die in Weiß drin Genau. wäre. Die scheint aber in Grau zu sein oder in Silber. Mhm. Also das ist gerade mal ein richtig interessantes Teil, weil ich weiß, die gibt es so in einem grün transparent, die gibt es in weiß, aber ich habe die noch nie in so Silber gesehen. Mhm. Es ist so ein Kleinteil, das ich mir persönlich ganz gerne bestelle, um meine Westernstadt damit auszustatten. Ja. Aus offensichtlichen Gründen. Die passt einfach auch gut irgendwo zu einem Apotheker zum Beispiel oder sowas herein. Ähm, und solche etwas generischeren Sachen, da sind im Neuen natürlich weniger drin, weil das tatsächlich wesentlich aktueller ist insgesamt. Aber
Aber man merkt auch einfach mal wieder, wie schön und zeitlos das Design von vielen von diesen Rosa-Teilen ist. Mhm. Dass du dir immer, Auf dass jeden du das Fall. sogar noch immer wieder aufnehmen kannst. Aber das ist ja auch einer der großen Vorteile der Rosa-Serie gewesen. Ja. Ich wollte noch ganz kurz, ich bin ja eigentlich nur zum Moderieren hier, aber ganz kurz noch zu dem 3989er Set, zu dem älteren Set sagen. Ich finde, also aus heutiger Sicht sieht es vielleicht ein bisschen komisch aus, aber wenn man damals in den 90ern unterwegs war und dann, also wir sind damals viel nach Skandinavien gefahren, wenn du in dem Hafenterminal warst und da irgendwie Kaffee getrunken hast, dann sah es wirklich 1:1 immer so aus. Also schon sehr gut eingefangen. Ist zwar nicht mehr schön, war aber damals so, ja, Ist einfach der modern. Trend der Zeit. Genau, genau. Es war damals wirklich der, weiß ich nicht, der letzte Schrei vielleicht auch. Oder so in Kantinen sah es manchmal auch so aus, ne? Also das sieht jetzt ein bisschen realitätsfern aus, aber war damals halt einfach so und finde ich dann auf diese Art und Weise schon auch sehr, sehr gut umgesetzt. Ob die beiden nächsten Produkte sehr gut umgesetzt sind, die nur 6 Jahre auseinander sind, werde ich euch jetzt direkt auch fragen. Und zwar gibt es wieder zwei Fahrzeuge. Ob die flott sind oder nicht, müsst ihr gleich entscheiden. Einmal haben wir dabei die 5569, den City PKW aus dem Jahr 2014 und einmal die 70285 Papa mit Kind oder Papa und Kind mit Cabrio aus dem Jahr 2020. Ich bin gespannt. Tobi, lieber das grüne Auto oder ja, was ist das? Ist das Petrol? Ich ziehe da meinen Joker Ja, und entscheide, dass beide weg können. okay. Also ich kann mit beiden nichts anfangen. Ich finde beide Autos echt nicht schön. Es sind zwei Figuren dabei, einmal ein Vater, einmal eine Mutter. Oder ist das? Ja, ja, ja. Sehe ich jetzt, ja. Ganz ehrlich, also ich finde beide nicht schön. Ich könnte mich dafür keins entscheiden, weil ich beide nicht kaufen würde. Unter keinen Umständen. Also wirklich beide raus. Hm. Also ich nehme jetzt meinen Joker. Ich habe jetzt einfach einen Joker gefunden und den nehme ich jetzt. Christian, was sagst du dazu? Nimmst du den gleichen Joker oder denkst du, Nein, nee, so verkehrt ist das gar denn nicht? tatsächlich habe ich eins davon gekauft. Das untere. Ah, okay. Hintergrund sollte man dazu sagen, die waren damals, glaube ich, mit einem Listenpreis von 15 Euro auf den Markt gebracht worden. Und Aldi hat die teilweise für, ich glaube, 6 Euro rausgehauen. Stark. Und deswegen habe ich, also diese 7028X-Reihe, da waren noch mehrere andere Sachen bei. Hm. Wenn ich das richtig im Kopf habe, waren das mehrere solche Sets, unter anderem auch mit solchen Fahrzeugen jeweils und ein oder zwei Figuren oder einer Figur und ein bisschen Kleinkram. Hm. Und die haben sich oft dafür dann nämlich die bei Aldi eben mitzunehmen, hat sich dann nämlich tatsächlich gelohnt. Hm. Es war auch nicht Ja, auf jeden 2020, Fall, weil sondern der ein oder zwei Preis. Jahre später. Ansonsten sehe ich, die Farben sind bei beiden von den Autos schwierig gewählt. Das Einzige, was ich hier richtig, richtig gut finde, ist das Design von dem Mädchen bei dem jüngeren Set. Das finde ich richtig Hm. schön. Also das sollte man dazu sagen, ist das eine asiatische Familie, also mit einem asiatischen Vater und asiatischer Tochter. Und das Kleid geht schon so ein kleines bisschen von der Machart her Richtung China-Kleid, was dann in Hm. dem Moment dann passt. Und die hat auch noch so eine recht hübsche Handtasche um. Die Handtasche Das ist ist süß, ja. so allerdings beispielsweise auch fast identisch damals in einem großen Erlebniszoo mehrmals drin gewesen. Also es ist also einfach Teil aus der Zeit. Aber ansonsten kriegst du halt nicht viel. Wenn du das Ding halt eben für unter 10 Euro kriegst und du hast irgendwie eine Stadt aus den großen Gebäuden gebaut, sodass du Straßen hast und darauf einfach Autos brauchst, Hm. dann finde ich das okay, gerade wenn man es für unter 10 Euro kriegt. Ja. Aber für das, wofür es auf den Markt gebracht worden ist, hätte ich es auch nicht gekauft. Hm. Ja, ja. Und es wird ja auch einen Grund haben oder Grund gehabt haben, in dem Fall, warum es damals so stark gesenkt war, muss man ja vielleicht auch sagen, ne? Ja, wobei die ganze Reihe runtergesenkt haben. Da war beispielsweise auch so ein Piratenfloß bei, ein kleines und sowas. Und ein Traktor mit ein paar landwirtschaftlichen Sachen dabei und einem Bauern drauf. Hm. Das war so eigentlich gar nicht, die Reihe als sich war gar nicht so schlecht angedacht. Hm. Aber es war nicht das Einzige. Es gab auch noch so ein rotes Cabrio mit einer Frau drin, meine ich. Aber da kann ich mich jetzt auch vertun. Aber wie gesagt, rausgehauen für ein paar Euro, ja.
Für einen vollen Hm. Listenpreis? Nee. Ja. Ja. Ich bin übrigens Fan der Farbe des unteren Fahrzeugs, also des neueren, dieses Petrol mag ich schon sehr, aber gut, das ist auch eine andere Geschichte. Äh, Zwei Artikel, die jetzt aber nicht dafür sorgen sollten, dass Tobi hier einen weiteren Joker zieht, habe ich auch noch mitgebracht. Und zwar sind es hier richtige Highlights. Also jetzt mal hier die letzten beiden Artikel, die 7. Gegenüberstellung, die wir hier vor der Weihnachtsfolge mitgebracht haben, die ist doch noch ein richtiger Leckerbissen. Also wer da nicht auf seine Kosten kommt, der hat wirklich einiges falsch gemacht. Wir haben nämlich mitgebracht die 5680, den Schulbus aus dem Jahr 2016. Der ist ja schon ganz schnieke. Und dann noch obendrauf aus der US-Reihe haben wir die 71094, den US-Schulbus aus dem Jahr 2022. Christian, ist das was? Ich habe erstmal eine Frage zum Kontext des oberen. Also kannte die tatsächlich beide noch gar nicht. Mit den US-Sets kenne ich mich nicht so wirklich aus. Mhm. Und ich sage direkt einmal, dass der US-Bus absolut super aussieht. Der Ja. andere, der ältere, so alt ist er ja noch nicht, auch, aber in welchem Kontext ist der denn überhaupt erschienen? Denn der ist ja zweisprachig beschriftet. Da kann ich dir gar nicht sagen. Denn da steht da Also da habe drauf ich auch gar Ecolier nicht. und Schoolbus. Und Ecolier heißt Mhm. einfach Schüler auf Französisch. Französisch, genau. Das Ich heißt gebe also, mal einen Tipp ab. Das Ding kommt aus Kanada. das dachte ich mir nämlich auch, dass das irgendwie aus dem Kontext Quebec ist. Mhm. Das wäre jetzt der Würde ja einzige passen, Ort genau. der Welt außerhalb Kameruns, der mir spontan einfallen würde, wo so ein Schulbus Sinn machen würde. Mhm. Und das heißt, das sind beides nordamerikanische, die es darstellen soll. Entsprechend sind die Kinder auch sehr divers gestaltet, was ich gut finde, jetzt mal ganz im Ja. Ernst, ohne jeden Flachs. Bei dem neuen sehe ich das richtig, dass der Busfahrer die alte Schaffnermütze hat aus den 80ern. Ja, das ist die, ne? Ich würde auch sagen, dass das genau diese Schaffnermütze aus den Das ist sogar 80ern die ist. gleiche Farbe, ne? Ja, Das ist ja kann cool. natürlich sein, dass das leicht täuscht, aber sieht wirklich verdammt nah an der Schaffnermütze aus den 80ern aus. Und hier muss man wirklich mal ein paar Worte zum Design gerade bei dem neueren verlieren, weil der Busfahrer ist richtig schön liebevoll gemacht, auch wieder mit einer Armbanduhr, was ich auch immer sehr schön finde, wenn man sowas dabei hat. Mit hochgekrempelten Ärmeln, ist ein älterer Herr mit einem richtig schön Mhm. aufgedruckten Hemd. Das ist jetzt kein komplizierter Druck, aber es ist einfach schöne Details. Ja. Und die Kiddies haben auch teilweise, also gerade das Mädchen hat hier ein sehr komplexe Muster drauf, die ich schön finde. Die Tornister gefallen mir gut, beziehungsweise bei der Mhm. einen, der hat dann halt eben so eine Tasche dabei. Bei dem Älteren, das sind, glaube ich, Kinder, die teilweise mehrfach verwendet worden sind. In die erinnere ich mich in so einer Kombination auch aus anderen Sets aus der Zeit. Was jetzt nicht schlecht ist, ne? Das kann halt einfach sein, dass da einfach so Figuren, die man hier in Deutschland dann, ich glaube beispielsweise, dass der Junge mit dem Streifenpulli auch in so einem Set mit Kleintieren drin war. Mhm. Ähm, und das Mädchen mit den blonden Haaren und dem etwas dunkleren Ton, das erinnert mich auch noch von irgendwo anders her. Aber es macht ja absolut Sinn, dass man dieselben Figuren dann im Ausland für da exklusive Sets dann nochmal verwendet. Ja. Also kann auch sein, dass die aus dem unteren irgendwo aufgetaucht sind, wo sie mir einfach momentan nicht einfallen. Also das Design der Figuren ist im neueren Set definitiv besser. Der Schulbus ist viel detaillierter. Beide Mhm. können blinken, wenn ich das richtig sehe. Ja. Und jetzt hat der US-Schulbus natürlich durch diverseste filmische Einsätze hierzulande natürlich sowieso schon ein ziemlich gutes Standing. Schließlich sehen wir kanadische Filmkunst üblicherweise nur dadurch, dass die Hälfte der Schauspieler in amerikanischen Filmen Kanadier sind. Wusstet ihr, dass William Shatner Kanadier ist, also Captain Kirk? Habe ich letztens gelesen, als ich dein Video geguckt habe zu Star Trek. Ja, aber erstaunlich viele, bei denen man das auch nicht unbedingt hört. Aber hängt mit der kanadischen Filmförderung zusammen. Das ist ein ganz spannendes Thema eigentlich. Aber jetzt mal unabhängig davon. Auf der anderen Seite finde ich es cool, dass wir hier was Spezielles aus Quebec haben. Weil es Mhm. einfach so ein hochinteressante Region der Welt ist. Ich habe übrigens Louisiana vergessen, da wäre so ein Ding natürlich auch noch irgendwie sinnvoll gewesen, wo man das Cajun Französische hat. Mhm. Aber das sorgt es gerade dafür, dass es mir so ein bisschen schwerfällt. Denn das ältere Set ist einfacher designt, ist nicht so enigmatisch. Es gefällt mir aber trotzdem gerade dadurch, dass es dieses spezifische Kanadische hat. Ja. Ähm, Trotzdem am Ende würde ich eher für das Neuere plädieren. Das ist dann doch am Ende insgesamt schöner durchdesignt.
Okay. Tobi, wie ist deine Tendenz oder wie entscheidest du dich am Ende? Tobi, wie ist deine Tendenz oder wie entscheidest du dich am Ende? Ja, ich nehme den 9. Mhm. Ist einfach, ja, ist glaube ich keine Frage. Wenn du beide gegenüberstellst, ist der 9 einfach. Unabhängig davon, was dabei ist, das ist in dem Moment schon eigentlich irrelevant, Genau. weil das Ding einfach eine Wucht ist. Er ist perfekt, ne? Also Ja. ist komplett durchgespielt. Einmal wirklich komplett durchgespielt, die ganze Sache. Also da Ja. brauchst du gar nicht viel sagen. Das ist wirklich ein Artikel, der ist, keine Ahnung, da musst du nicht viel drüber reden. Das Nee. ist einfach nur stark. Ja, wirklich. Ja. Gut, dann vielen lieben Dank dafür, dass ihr hier in dieser Runde teilgenommen habt. Also hat richtig viel Spaß gemacht. Für mich auf jeden Fall. Wir sehen uns hoffentlich und hören uns hoffentlich noch in ein paar weiteren Folgen, Christian. Ja, gerne doch. Ich komme gerne wieder. Das freut mich sehr. Tobi, wir nehmen ja sowieso regelmäßig Folgen auf, von daher freue ich mich darauf auch natürlich sehr. Und wir sind in dieser Woche nicht nur einmal am Start, also nicht nur mit dieser Folge 49, sondern wir kommen am 20.12. einfach nochmal zurück, denn da kommt die Weihnachtsfolge raus. Die Weihnachtsfolge, die entstanden ist mit, wie gesagt, der Artikelliste, die von Christian kam. Also da hat Christian auch mal seinen Einfluss nochmal hier in diesem Podcast. Also freue ich mich sehr. Vielen Dank dafür. Wie gesagt, ihr habt in dieser Woche 2 Folgen zur Verfügung und wir hören uns dann einfach im neuen Jahr wieder nach unserer Pause in der Zeit zwischen den Jahren. Bleibt fröhlich, bleibt gesund und bis zum nächsten Kalenderjahr. Haut rein. Tschüss. Alles der Chief. Ciao.